Das ist das erste Zeppin im neuen Jahr und nicht nur wir stoßen da. Die erste Batz Musiksendung vom neuen Jahr. Ein gutes Neues und zum Wohl miteinander. Oh! Zum Start von 2020 klären wir jetzt mal eine wirklich wichtige Frage, nämlich: Woher kommt eigentlich das Vogelisi? Vogelisi kommt von an her. Es ist eine Sage. Vielleicht hat sie Vögel beobachtet. Keine Ahnung. Ich glaube, der Name sagt es doch. Sie hat gevogelt. What did you say? Sie hat gevogelt. That escalated quickly. Ein bisschen einen Vogel haben auch die Typen, die man aktuell bei Adieu Heimat sieht. GLB oder eben GLB heissen sie. Und das heisst wiederum was? GLB heisst eigentlich Good Looking Boys. Das ist eine kleine Jugendsünde von früher. Boy. Und die Musik, die wir machen, ist tanzbare Musik für Leute mit Lebensfreude. Und wir sind kurz um LA erobern. Yeah. Let's go! Ja, ein bisschen cooler sein, ein bisschen Cooler sein? Ja. Wie meinst du das? Die drei Halbcoolen haben auch zwei trottelige Sidekicks mit im Schlepptau. Wir sind da, weil wir die Jungs unterstützen. Und weil wir daran glauben, dass sie tolle Musik machen und hier in Los Angeles ein erfolgreiches Projekt können umsetzen You cannot be serious! I like that very much, yeah. Hier eine kleine Kostprobe des Könnens des Lead-Rappers, als sie noch im Aargau waren. Go low, low, low. Baby, do it on a pole. Let me see you slow mo. Let me see you slow mo. I love the way how you go down. It ain't hard to tell, baby. I can win a Grammy today. Everybody say they wanna be the greatest, but their name is Did you get it? Versace, Versace, like Illuminati. I'm ex-girlfriend, look better than Kylie Jenner. Bam! Und? Geil. Hey, Das ist geil gewesen, Mann. Hey, safe, King. Geil. Ich glaube, ich habe so was Peinliches noch nie in meinem Leben gesehen. Bist du sicher? Dann wart mal auf die Outfits. Modetechnisch fällt besonders Good Looking Boys Bandleader Koray auf. I feel pretty and witty and gay. Das sieht aus wie hingekackt und hingeschissen. Ich sage, Kleider umtragen tun den Charakter des Menschen auch unterstreichen. Homo sapiens? Und ich bin schon immer jemand, der gerne gegen Strom schwimmt und probiere das auch durch Kleidung natürlich auszudrücken. Ich finde es too much. Es muss echt nicht sein. Dann stand der erste Szene-Event an. Da, oder? Swagger on. Aber wir müssen nicht anstehen, oder? Go ahead and just wait in line with everybody else. With this? Tolles Headset. Nicht anfassen. With this? Yep, everybody. Hören Sie, es wäre wirklich nett, wenn Sie. Nicht anfassen. So ein Moment ist eine Herausforderung. Man muss können damit umgehen, man hat vielleicht eine andere Vorstellung und dann passiert nicht das, was man denkt. Was laberst du? Und darauf folgte gleich noch eine Weisheit aus Korays Munde. Der rote Teppich ist wichtig, weil es geht um Prestige, es geht nicht um Selbstbeweihräucherung oder Ego-Tripping, sondern es geht darum zu wissen, okay, ich werde angenommen. Hast du überhaupt gelernt, Alter? Was laberst du? Also, ich freue mich ja schon riesig auf die nächsten Sendungen mit diesen Good Looking Boys. Und damit schnell zu einem kleinen Gesundheitsupdate vom Ramon Zenhäusern. Erste Frage, die liegt so ein bisschen auf der Hand. Magen-Darm-Grippe gehabt, wie geht's Ihnen? Doch, jetzt ist alles dicht momentan, von daher geht's mir gut. Mit all seis jagt der Rolls wie aus dem Querli am Müss. All seis und auch du hast der Scheisser. Böse Zungen sagen ja, der Walliser Dialekt ist wie eine Art Verhütungsmittel. Es stimmt natürlich nicht. Aber wo wir beim Thema sind: Vor circa 80 Jahren gab's Kondome aus Schafsdarm zu kaufen. War aber relativ teuer und deswegen hat man das Ganze nicht nur einmal verwendet, sondern mehrfach. Und dann wurden sie aber auch nicht einfach weggeworfen, sondern sie wurden wieder verkauft. Also nein. Als Kondome zweiter Klasse an Männer, die sich kein eigenes neues Kondom leisten konnten. Ich tue das meinem Schwanz nicht an, sorry. Verhütungsmittel bitte auch nicht vergessen, wenn ihr wieder ab Fasnacht geht. Ja, in gewissen Kantonen ist es schon wieder so weit. Ach ja, stimmt. Die Innerschweiz ist ja schon wieder im Fasnachtsfieber. Was jeder muss dabei haben, ist mit Knonni Maroni, also einer von unseren Hurenaffen. Hurenaffen. What the fuck is this? Keine Ahnung. Aber ich kann dir sagen, wer den englischen Satz am Schluss ganz sicher nicht verstanden hat. Die zwei. Dry Age gibt es doch auch, ne? Heißt das dann trockenes Alter oder was? Ja, wahrscheinlich nicht, behaupte ich jetzt einfach mal. Dry Age, keine Ahnung. Ja, aber dry, ich habe immer gedacht, dry hat irgendwas mit Waschen zu tun. Junge. Ich weiß auch nicht, warum. Trocknen. Dreieck, the Pure Kayaking Walkout. Ich reg mich sehr auf ab solchen Sachen. Das mag ich nicht verputzen. Aus der Kategorie Leute, die jede TV-Produktion bereichern. Hier kommt Christian. Ja, ich finde es schön, eben, da ein bisschen mit den Wohnverrückten unterwegs zu sein. Und ich hoffe, dass das inspirierend ist. Mit Wohnverrückten? Wie schätzt ihr den Fritz so ein? Was denkt ihr? So erster Eindruck? Ja, er braucht hohe Türen. Ja. Ich bin ein Gespenst. Grauenhaft. Punkt. Wo wir gerade bei Fernsehen aus der Schweiz sind, in den verschiedenen Regionen bekämpft man sich natürlich auch 2020 weiterhin. Und der Regio-Fight geht los. Ich weiß jetzt nicht, wie das rauskommt, wenn man Obwalden und Nidwalden vergleicht. Wir wollen uns nicht vergleichen mit Schlieren, Dietiken. Wir sind Spreitenbach. Wir sind hier in Nidwalden. Cool. Und was für crazy Typen sieht man so im deutschen Fernsehen? Das Verrückteste da war ich 16. Da bin ich mit Freunden mit dem Bobbycar nach McDonald's gefahren. Das war McDrive und das war ziemlich lustig, ja. Okay. Und zum Schluss gibt's Neues aus Mama Wollnys Wörterbuch. Apropos. Also Schatz, das heißt apropos. Jetzt möchten wir so ein bisschen Bewegung, wie deine Grafudie oder wie das Ding da heißt auf der Bühne. Wie nennt sich das hier? Choreografie. Choreografie, ja. Boah, da gehe ich eben da nach Italiener und hol da dieses Chihuahuachi-Brot da. Dieses Chihuahuachi-Brot. Ja. Wie dieses Pariser Brot da. Ja, dann meinst du Ciabatta. Ja, eben dieses Butterbrot. Fleisch in Fleisch gleich Fleisch.